sondern man hat sie nur aufgrund der Existenz als Mensch. Und ganz wichtig, Menschenrechte sind und die Betreuung dieser Menschen bedeuteten damals für unsere Stadt eine große Verantwortung, aber durchaus auch eine Herausforderung. Also aktuell im Anlass. Der Genozid von Srebrenica wurde lange und sorgsam vorbereitet. Jean-René Louis von 19... Der Genozid von Srebrenica bleibt eine schlecht verheilte Narbe auf dem Antlitz Europas. Er bleibt eine bestehende Ungerechtigkeit, ein kollektives Trauma und er ist ein Aufruf zur gemeinsamen Verantwortung. Diese gemeinsame Verantwortung hat die UNO-Generalversammlung, wir haben es gehört, mit einer am 23. Mai letzten Jahres verabschiedeten Resolution völkerrechtlich festgeschrieben. Der 11. Juli soll zum internationalen Gedenktag an die Schrecken des Genozids von Srebrenica erinnern. Und diese Erinnerungskultur ist, wie wir alle wissen, leider dringend notwendig. Erinnern, gedenken, Prävention betreiben, Versöhnung, das ist Arbeit. Und diese Arbeit ist unangenehm, aber sie muss gemacht werden, wenn wir etwas aus der Vergangenheit lernen möchten. Und diese Verantwortung trägt niemand alleine, sondern es ist eine gemeinsame, eine kollektive Verantwortung. Das hat die UNO-Generalversammlung knapp 30 Jahre nach dem begangenen Verbrechen festgestellt. Und es ist deshalb wichtig, dass auch die Schweiz sich dieser Verantwortung stellt und den 11. Juli zum Gedenktag für den Genozid in Srebrenica anerkennt und einen Beitrag leistet. Ich bin Meliha Alicic, ich bin 23 Jahre alt, mache aktuell meinen Master an der Universität Zürich mit Hauptfach in Asien- und Nahoststudien und Nebenfach Gender Studies. Ich bin Teil der bosnischen Diaspora-Gruppe in der Schweiz. Ich bin hier in der Schweiz geboren. Mein Name ist Abdul Samin Brauwitsch, ich bin 22 Jahre alt. Ich bin Primarlehrperson, Schauspieler, Comedian, wie auch Mitglied von Rejanadi. Ja, ich bin auch hier in der Schweiz geboren, jedoch sind meine Wurzeln, wie auch von wahrscheinlich die meisten hier, aus Bosnien und Herzegowina. Ich habe den Krieg zwar nicht selbst miterlebt, jedoch prägt es mich doch, weil meine Eltern... Ein einartiges Baby, das kürzlich gegründet wurde, aber es wird bald nicht nur Babybossa, sondern Big Bossa sein. Und ich sitze hier, weil ich Familienangehörige habe, die den Genozid überlebt haben und weil mir das Thema sehr, sehr wichtig ist.